Das Tal der Offenbarung. Gebete der Puritaner. Der heutige Titel lautet Morgendliche Hingabe. Allmächtiger Gott, während ich die Schwelle dieses Tages überschreite, vertraue ich mich selbst, meine Seele, meinen Körper, meine Angelegenheiten, meine Freunde, deiner Fürsorge an. Wache über mir, halte, führe, leite, heilige, segne mich. Neige mein Herz deinen Wegen zu. Forme mich ganz und gar in das Bild Jesu, wie ein Töpfer den Ton formt. Mögen meine Lippen eine gut gestimmte Harfe sein, um deinen Lobpreis erklingen zu lassen. Lass jene, die um mich sind, sehen, dass ich aus deinem Geist lebe, die Welt mit meinen Füßen zertrete, durch einen erneuerten Sinn verwandelt werde, in der vollständigen Rüstung Gottes gekleidet bin, wie ein niemals gedämpftes Licht scheine, Heiligkeit in allem meinen Tun zeige. Lass heute nichts Böses meine Gedanken, Worte, Hände verunreinigen. Möge ich mich auf morastigen Pfaden so bewegen, dass mein Leben rein von Makeln oder Flecken ist. In nötigen Geschäften lass mich einen Hang zum Himmel haben und meine Liebe sich wie Feuerflammen in die Höhe schwingen, meinen Blick auf unsichtbare Dinge gerichtet sein, meine Augen offen sein für die Leere, die Zerbrechlichkeit, das Possenspiel der Erde und ihrer Eitelkeiten. Möge ich alle Dinge im Spiegel der Ewigkeit erblicken, während ich auf das Kommen meines Herrn warte, nach dem Ruf der letzten Trompete horche, zum neuen Himmel und der neuen Erde eile. Leite heute alle meine Gespräche nach deiner Weisheit und zu beiderseitigem Wohl. Sorge dafür, dass ich von Nutzen bin oder mich nützlich mache. Möge ich jedes Wort sprechen, als sei es mein letztes Wort, und jeden Schritt gehen, als sei er mein letzter. Wenn mein Leben heute enden sollte, lass dies mein bester Tag sein.